Herzlich willkommen bei Greenville TV. Neuer Tag, neues Glück. Die Sonne scheint, der Himmel lacht. Hinter mir ist der Conestee Park. Man sieht, da gibt's auch einen Bereich für Hunde. Da vorne ist sogar extra Hundepark mit Training Facility und keine Ahnung. Und jetzt gehe ich erst einmal zum Laufen, bevor es zu warm wird. Weil das ist ja quasi jetzt schon warm. Bis später. Okay, jetzt habe ich, glaube ich, tatsächlich einen See gefunden. Ich bin praktisch den Raccoon Run entlang gelaufen und nach 1 Kilometer war ich jetzt beim See. Schön ist er. Bridge is broken. Mit dem Laufen. Eine von den Holzbrückenpfade ist schon kaputt, hab ich umdrehen müssen. Schau ich am Boden, ob ich nicht irgendeine Schlang sehe. Und sehe da das da. Interessant, oder? Ich glaub, das ist ein Krebs, eine Krabbe. Was tut denn die da? Gefallen? Außen rum oder nicht? Durchs Gebüsch. Mutig, mutig. Wie im Dschungel. Basically, it's a jungle. Back to the jungle. So, der erste Abstecher zum See war 1 Kilometer hin und zurück. Jetzt bin ich bei 4 Komma irgendwas. Bin wieder auf meinem ursprünglichen Flat Trail gelandet und der hat jetzt gerade einen Loop gemacht und jetzt geht's zurück. Aber das ist doch echt wie Laufen im Dschungel. Da merkt man dann doch irgendwie an der Vegetation das subtropische Klima. Unglaublich. Das ist jetzt ein Teil für den Opa. Alles voller Schilfrohr. Keine Ahnung, was das auf Englisch heißt. Schaut gigantisch aus. Riesig. Okay, immer noch unterwegs. Zwischendurch eine Karte gefunden und festgestellt, dass der Swamp Rabbit Trail, kurz SRT, das ist ein 22 Meilen langer, ja, Radlweg oder Laufweg, wie du magst, dass der auch durch diesen Conestee Park durchführt. Da ist er quasi ein Teil, läuft da durch. Auf dem bin ich jetzt halt grad. Leider kann man momentan das Ganze nicht als Runde laufen, weil man dazu die Brücke bräuchte, die ich ganz am Anfang gebrochen gefunden hab. Naja, werden schon irgendwann wichtig. Okay, jetzt war ich an dem Punkt, wo man praktisch rundum laufen kann. Einmal rundum. Aber wenn ihr euch erinnert, gleich als allererstes habe ich eine kaputte Brücke gefunden. Und was soll ich sagen? Jetzt stehe ich auf der anderen Seite von der kaputten Brücke. Kaputti, kaputti. Vorher bin ich da drüben gestanden auf der anderen Seite. Hilft nix. Momentan irgendwie 8 Kilometer gelaufen, fast 7,5 und ja, passt schon, laufen wir jetzt einfach zurück. So, jetzt bin ich am Ende von diesem Teil vom Swamp Rabbit Trail, praktisch am anderen Ende vom Lake Conestee. Das ist die South Bay, glaube ich, also das Becken im Süden. Und jetzt habe ich praktisch 9 Kilometer und muss ungefähr noch 5 zurücklaufen. Zwischendrin kann man Abkürzung nehmen. Aber ich schätze mal so 13 werden es, so 14 werden es werden. Ich pack's. Servus. Shortcut, shortcut, back to the car. So, zurückgeschafft. Die Abkürzung war so kurz, dass ich dann nochmal von der anderen Seite in den Raccoon Run reingelaufen bin. Und dann hätte ich mich fast verlaufen. Betonung liegt auf fast. Ich hab's wieder geschafft, das Auto ist gleich in Natten. Und jetzt haben wir gedacht, schauen wir noch schnell die Baseballfelder an. Da deren die quasi die Hobbymannschaften spielen. Ja.